Wir müssen mit dem Wind segeln, Kameraden. Auf geht's! Vamos, Pilatas! Dale, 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 au, roll! Pirate, Patrone! Los, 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 los! Vorwärts, Amigos! Dale, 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 wir werden das Ahoi! Zum Gackerfisch! Was hat Santiago nur gegen meinen Sieg? Dann wird es jetzt wohl Zeit für meine größte Schummelei. Den rollenden Strudelball! Lauf, Mäuse-Matrosen! Mach, hör, rapido! Schneller! Potsblitz, noch mal, wir werden in ein Strudel gezogen! Thomas, dreh das Hauptsegel volle Kraft nach Steuerbord! Loreley, dreh die Fock hart Backbord! Chico, hilf mir, das Ruder zu drehen! Es funktioniert! Wir sind gleich befreit! Wie konnten sie nun meinem Wasserstrudel entkommen? Sie gehen mir so dermaßen auf die Nerven! Ajuden, Mä! Oh-oh! Hilfe! Wow! Wir müssen Enrique da rausholen! Aber Santiago, wir könnten wieder in den Strudel geraten! Selber festsitzen! Gute Piraten tun immer das Richtige! Hilfe! Wir werden wieder in den Wasserstrudel gezogen! Dürfen wir jetzt Magie benutzen? Por favor, Primo! Si! Wir haben keine andere Wahl! Nehmen wir eine Auszeit vom Rennen! Es fehlt nicht mehr viel! Die El Bravo muss fester ziehen! Bitte sagt alle, bravo, jala, maz! Bravo, jala, maz! Na los, noch mal! Bravo, jala, maz! Aura-Zi! Starke Leistung, meine Freunde! Enrique, geht es dir gut? Oh ja! Mir geht's bestens! Ah, ein Monster! Wo? Nur ein Scherz! Danke fürs Retten, ihr Sprotten! Hält er sich überhaupt mal an Regeln? Ich finde auch, dass Enriques ständige Schummelei unfair ist, Kameraden! Aber macht dir keine Sorgen, Santi! Wir machen das nicht! Aber wir versuchen trotzdem zu gewinnen, oder? Si, correcto, Tomas! Segen wir das Rennen zu Ende! Piratenfelsen, wir kommen! Ich werde gewinnen! Nicht, dass ich davon gänzlich überrascht bin oder so! Eine allerletzte Schummelei! Potsblitz! Enrique verlängert sein Schiff vorne, um als Erster über die Ziellinie zu kommen! Aber das ist Betrug! Wir schummeln nicht! Wir gewinnen durch unser Segelkönnen! Die Ziellinie zu Tut mir leid, Enrique. Wer das Rennen verpatzt, landet auf dem letzten Platz. Das ist nicht fair. Ich bin der weltbeste Schummler aller Zeiten. Ich hätte gewinnen müssen. Upsi. Ich gratuliere Santiago und der Crew der El Bravo zu ihrem Sieg der Regatta. Muchas gracias, Mami. Und gracias an Lorelai, Tomas, Kiko, El Bravo und an euch. Weißt du was, Primo? Weil wir so anständig gewonnen haben, möchte ich heute sagen... Piratas Ahoy! Kiko, du lenkst Sir Butterscotch ab, während ich die Babys hole. Pocki! Irgendwas stimmt hier nicht. Du hast noch keinen Seetang bekommen. Tut mir leid, Sir Butterscotch, aber diese Schildkröten gehören zu Mama, doch Duga. Kommt mit, ihr Kleinen. Lorelai müsste schon bald mit eurer Mama hier sein. Oh-oh. Das wird Bonnie aber ganz und gar nicht gefallen. Caracoles! Bonnie läuft direkt auf Santiago zu. Ich muss sie unbedingt ablenken. Äh, was für ein Geräusch soll ich machen? Hm. Oh, ich weiß eins. Muuu! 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 Oh, na wacker! Eine Kuh? Auf einem Piratenschiff? Muuu! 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 Hier oben sind nur wir Kühe. Diese oberguten Piraten sind hinter meinen Schildkröten her. Muuu! Muuu! Oh-oh. Kikroki! Ah! Gaditos, fang die Schildkröten ein! Muuu! Kiko, wir fangen die Schildkröten mit diesem Netz ein. Muuu! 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 Esperin! Wartet! Wollt ihr das denn wirklich? Eine Schildkrötenarmee? Muuu! Diese winzig kleinen Babyschildkröten gehören nicht auf ein Piratenschiff. Sie gehören zu ihrer Mami ins Meer. Sie gehören zu ihrer armen Mama Tortuga, die bestimmt schon Krankvorsorge um sie ist. Muuu! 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 Na geht schon. Es stimmt. Meine Tortugitas gehören nach Hause zu ihrer Mama. Muuu! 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 Aber nun sitzt du in der Falle, Santiago. Und jetzt gib mir sofort meine Schildkröten zurück. Santiago! Hier unten! Ich Denke eher nicht. Bonny! Muuu! Schwimmt zu eurer Mami, BABY Tortugas! Nein, meine Schaltkrötenarmee. Kommt sofort zurück. Ein Hai. Oh, helft mir. Ajudeme. Schlag ein, Mama Tortuga. So ist's gut. Bravo, la soga. Uah. Oh, ihr faulen Sprotten. Ihr habt nicht gerettet. Oh, vielen Dank euch. Niemand kann euch jemals ersetzen. Ich meine, los, zurück an die Arbeit. Hiss die Säge, schrubbt das Deck, ihr faulen Katzenviecher. Adios, Tortugas. Oh, ihr könnt mich jederzeit besuchen, komm. Oh, gatitos. Na, vielleicht nicht, gerade wenn Bonnie da ist. Bleibt ab jetzt schön bei eurer Mama. Und schwimmt niemals auf seltsame Lichter zu. Ah, ja, gucki, gucki. Es war mir eine große Ehre, majestätische Mama Schildkröte. Macht's gut, Tortugitas. Starke Leistung, meine Freunde. Das war mal wieder ein tolles Piratenabenteuer. Das war mal wieder ein tolles Piratenabenteuer. Piratenabenteuer.